Musik Ein Jubiläum jagt das andere. Also ich bin überhaupt der Meinung, man sollte viel weniger, viel weniger kritisieren, viel mehr gratulieren. Musik Komm mit mir auf eine kleine Reise, gern doch wohin fahren wir? Ganz egal, am besten wohl im Kreise, dann sind wir bald wieder hier. Hier in Düsseldorf, 1952, da waren meine Frau und ich und auf der Kö haben wir diese Ringe gekauft. Hier in Düsseldorf haben wir uns auch verlobt. Bitte, das wollte ich nur zwischendurch mal sagen. Auf alle Fragen, mein Liebesinn, kann ich dir sagen, die Antwort kennt nur der Wind. Ich weiß nur, dass ich dich liebe und du das sehnt. Für deine Liebe geh ich ans Ende der Welt. Das ist ein Wort. Nein, nein, das geht ja gar nicht, denn ich hab schon eine. Schauen Sie dort, die Blonde ist es, die ich meine. Ich bin schon, meine Liebesinn, aus dem Rachtfall allein, dein Lieber Name klingt schon wie ein Liebeswort. Wirklich? Rosamunde, glaub mir auch, ich bin dir treu. Zur Stunde, Rosamunde, ist mein Herz gerade noch frei. Denn auch heute Abend wollen wir wieder Daten, Menschen, Ereignisse würdigen, die uns Freude gebracht haben. Und dazu gehört auch der BH. Er wurde 70 Jahre alt, meine Damen, 70 Jahre. Und deswegen lasst uns ausrufen, der BH, er hebe hoch, er lebe hoch. Herren, werden Sie mir einen bringen? Später, Peter, erst muss ich singen. Ich bin das fromme Liedchen und geh vom Tisch zu Tisch. Ich bin wie meine Hähnchen, so knusprig und so frisch. Chris, du sprichst so ein eigenartiges Deutsch. Wie kommt das? Das hab ich in Paris gelernt, was man noch hören kann. Muskau, Muskau, wirf die Gläser an die Wand. Muskeln ist ein schönes Land. Ha, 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 ha. Freisch, ho, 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 ho. Muskau, Muskau, meinen Kind ja umgekehrt. Wie ich's mache, ist verkehrt. Hi, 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 hi. Gibt es denn nix folkloristisches? Doch hier, es gibt die Alpenmelodie auf Kanal 4. Wenn die Alpen blühen, oh, l'ratulier, schenk ich dir mein Herz und meine neue Stelfe. Oh, l'ratulier. Das passende Change auch für Sie. Nur 19,99 Mark. Geld, Scott. Gibt es nix zum Lachen? Wacht mal, ich drück den Kanal achtmal. Haben wir auch diesmal wieder Ihren Wunschwitz ermittelt, meine Damen und Herren. Auf Platz 3 liegt der Witz von dem Mann, der sich beim Ober beschwert, dass in seiner Suppe eine Fliege schwimmt. Und der Ober sagt, das kann nicht sein, die Fliege ist tot. Auf Platz 2. Immer auf die Kleinen, immer fester auf den armen kleinen Tropf. Es geht immer auf die Kleinen und dann immer auf den Kopf. Schwarz ist Gold, Millionen Jahre alt. Ist so kalt wie Eis, doch es brennt so heiß wie der Sonnenschein. Twin, Twin, nur du allein sollst stets die Stadt meiner Träume sein. Ja, ich bin heute auf Erde, ich kann nix dafür. Heidele in der Weiß. 16 Weiß. Traumschiff-Kapitän Heinz Weiß. Da ist er ja, da kommt er. Fritz Wepper. Hallo, Fritz. Hallo, Peter. Ich habe vergessen. Danke. Im weißen Restaurant-Volchdangsee, da steht das Glück vor der Tür. Und ruft dir zu guten Morgen. Tritt ein und vergiss deine Sorgen. Für Micky bin ich erst mal nichts als ein Tourist, dem sie ihr Land jetzt zeigen will. Gut, dann lass uns Hand in Hand ein bisschen wandern. Oder gondeln wir von einem Klut zum Andern. Wollt zum Andern Schiff. Und hoặc es sind kein Ausg machines. Untertitelung des ZDF, 2020